Okay, wir sind zu Gast beim Tabellenletzten, bei Erzgebirge Aue. Befürchte, das wird ein leichtes Spiel. Ein ziemlich leichtes. Ich spiel heit wieder in Rot, ha? Passt so. Und Lasogga ist nicht fit, das heißt, Icardi darf rein. Der hat gegen Bremen einen Doppelpack gemacht. Pass auf, mir fehlen einige Spieler, gell? Wo sind die alle? Scheiße, da draußen. Motta. Ja, die muss ich wieder rein da, gell? In die Stammelf. Er kommt da hin und was sagt die Ersatzbank? Andersson. Leider nicht fit. Das heißt, er darf nicht mitspielen. Es geht Fernandinho mit. Und Lasogga kann eigentlich daheim bleiben. Ich hab nämlich noch Alvaro. Dafür nemm ich noch Lahm mit. Und Djourou bleibt draußen. Es kommt Rajkovic. Okay. Okay, aus dem Sparkassen-Erzgebirgsstadion spielt Erzgebirge Aue daheim gegen den Hamburger Sportverein. Und Aue ist Tabellenletzter. Das heißt, die müssen Punkte machen, ansonsten steigen die ab. Wir befinden uns allerdings sehr stabil auf Platz 2, gell, hinter Bayern und vor Dortmund. Davon kann Hamburg in der Realität bloß träumen. Und es gibt gleich mal die erste Ecke für Aue. Nach 2 Minuten. Und war fast eine Torchance. Aber bekanntlich sind die leichtesten Gegner nicht immer leicht, gell? Campbell. Rau. Schär ist wieder fit. Hat nämlich im letzten Spiel gespielt. Gefehlt. Und Motta genauso. Der hat ebenfalls gefehlt. Müller. Auf den nächsten Müller. Und Klingbeil kommt da nicht rein. Adler. Der war letztes Mal ebenfalls nicht dabei. Jetzt allerdings wieder fit. Und in dem Spieler. Kontrolle gegen Aussprecher. Aua, ey. Was treibt er? Okay, oben. Sissoko. Wer startet? Wo kann er? Klingbeil. Macht Bekanntschaft mit Rajkovic. Und die Fans sind unerfreut. Silva. Auf Marco Motta. Müller. Und, oh. Riesentorchance. Da bin ich fast zu früh, also, gell? Auf jeden Fall versteckt sich der Tabellenletzte nicht. Sie wollen schon was reißen. Müller. Wieder Müller. War nix, war zu langsam. Jetzt komm, Silva. Trödel nicht rum. Muss kontern. Klingbeil. Und wieder Klingbeil. Oh, Scheiße. Da is Scheiße. Und da is die Führung für Erzgebirge Aue. Ja, ich hab schon so gesagt, gell? Die leichtesten Gegner sind meistens die schwersten. Da haben wir in der Champions League haben wir Mannschaften wie Atletico Madrid und Inter Mailand weggehaut. Und jetzt liegen wir gegen Erzgebirge Aue hinten. Das stinkt nach einer Blamage. Und Einwurf Aue. Die fighten, gell? Wie Sau. Müller. Auf Miatke. Allerdings zu weit. Oxlade-Chamberlain, jawohl. Er umkurvt den Ersten. Immer noch am Ball. Chamberlain. Geblockt. Gibt allerdings die erste Ecke. Und Scheiße. Gibt die nächste Ecke. Wieder von Sissoko. Bissel kürzer. Und die passt. Passt net. Und Müller. Ja, ich seh schon. Aue macht mir's Leben schwer. Miatke. Auf Klingbeil, der Torschütze. Allerdings war das nix. Und Aue auf jeden Fall die gefährlichere Mannschaft, gell? Mit den meisten Chancen bisher. Und damit Treffer. Und Janjić. Chamberlain. Campbell. Scheiße, bleib ich hängen. Ich tu mich schwer. Scheiße, schau dir das an. Und Adler greift noch ein. Scheiße. Gibt die zweite Ecke. Sayaté. Und Icardi erkämpft sich den Ball. Und Campbell. Scheiße. Die beste Torchance bisher. Es war bisher die größte Torchance für Hamburg. Und ich hab gemeint, ich gewinn das Spiel locker. Jetzt lieg ich hinten. Scheiße, gell? Ich hab gemeint, ich spiel das locker runner. Wir machen einfach einen Arbeitssieg, aber nein. Sissoko. Ja, probier's einmal. Warum nicht? Benatelli. Wir haben jetzt bald Halbzeit und wir liegen 1:0 hinten. Und wieder Müller. 1 Minute. Bedeutet, wir müssen in der zweiten Halbzeit richtig Gas geben. Ansonsten, glaub ich, hagelt's eine Niederlage. Okay, Halbzeit. Und wir liegen leider hinten. 1:0 gegen Aue. Ein Klingbeil hat das Beil geschwungen und ein Tor geschossen. Weiß net, Campbell. Tu ich den außer? Oder ich loss en drinnen. Ich spiel so weiter, aber ich muss mehr Druck machen. Wir müssen da stärker nach vorn spielen, gell? So net. Motta. Und Zayate vor Campbell. Wir spielen ziemlich abgebrüht, gell? Jancic. Wieder Jancic. Riskante Pässe, gell, von uns. Bleibt jetzt auch spannend. Chamberlain. Und Icardi macht nix. Da war Benatelli einen Schritt schneller. Und Campbell, scheiße, verschätzt sich. Müller. Wer startet? Schau in Secke. Kann keiner spielen. Was soll ich machen? Ja, Campbell halt net in Form. Aber Icardi, schön. Scheiße. Der eigene Mann. Mir steht der eigene Mann im Weg. Dieser blöde Sack. Ja, ja, ist ja gut. Wir machen ein Drama draus. Dabei wird es für mich zum Drama. Liegen 1:0 hinten beim Tabellenletzten. Aber gut. In der Realität hat sich Hamburg viel öfters blamiert. Es kommen keine Pässe. Das ist das Problem. Silva. Ja, Icardi, du gehörst da net uff. Du gehörst in den Sturm, eigentlich. Schön Foul. Da hab ich festgehalten. Dieser Verbrecher. Hat er das gesehen? Also für mich ist es eigentlich Foul. Ich komm nicht an den Ball, schön. Gottes Willen. Jetzt mach ich sowas. Bei uns stinkt's, gell? Bei uns stinkt's. Er geht runner. Wer kommt jetzt? Wen soll ich bringen? Wen da? Hilft nicht, gell? Moment einmal. Unsere Taktik. Wir machen jetzt radikale Offensive. Es muss was passieren. Ansonsten verlassen wir den Platz als Verlierer. Und blamieren uns. Möchte vermeiden. Alvaro, da is er schon. Alvaro. Und? Scheiße. Und da wird auch fleißig gewechselt. Alvaro, scheiße. Nochmal Alvaro. Ecke. Und sie blocken alles ab, wo's geht, gell? Die Säcke, die. War nix. Cortes. Weiternehmen. Ja, ich seh schon, mit meinem lockeren Sieg wird das nix mehr. Weil wir ziemlich uneffektiv spielen halt. Gegen Bremen waren wir unglaublich effektiv, da haben wir alles reingehauen. Da treffe ich gar nix mehr. Ja gut, die hauen alles hinten raus. Und Petrov. Riesentorchance. Wird fast die Entscheidung gewesen. Tsukiyama. Schär, von dem auch nix zum Sehen. Oma vielleicht. Chamberlain. Alvaro, scheiße. Der Spanier mit der großen Chance zum Ausgleich. Die Chancen warren da jetzt, gell? Die Chancen warren da. Er muss grad noch rein. Motta. Sissoko, Oma ist Chamberlain. Und Cortes, schön, was halten die davon? Das ist doch ein Innenverteidiger. Der geht schon immer zurück. Ich erwisch den Ball nicht. Das ist ein Riesenproblem. Icardi. Wieder nicht. Die spielen natürlich lange Bälle, gell? Wo sind meine Mittelfeldspieler? Ich brauch einen. Ja, Freunde, so geht es nicht. Brauch schon jemanden zum Ausspielen. Und Foulspiel gegen Schär. Zählt wieder nicht. Dieser Schiedsrichter. Ja, lass ihn raus. Ja, ich seh schon. Wenn's hart auf hart kommt und wir hinten liegen, dann haben wir, glaub ich, die Arschkarte gezogen. Bedeutet, wenn wir in der Champions League hinten liegen, dann haben wir so gut wie verloren. Weil ein Rückstand umdrehen schaut bei uns schlecht aus. Da fehlt uns, glaub ich, die Qualität in der Mannschaft. Cortes, was treibt der eigentlich da vorne? Okay, wir verlieren's. Pfeif an. Die Blamage ist perfekt. Schön. Jetzt ist perfekt. Noch nicht. Die Blamage ist noch nicht perfekt. War schon bereit. Sissoko. Okay, Blamage perfekt. Scheiße. Wir verlieren verdient 1:0 gegen Aue. Weil wir zu blöd waren, bei 10 Schüssen einen reinzuhauen. Aber so ist Fußball.